Hi, herzlich willkommen zu Stefans Gitarrenwelt. Heute zum Erweiterungskurs 1. Ich habe einen Grundkurs gemacht, jetzt gibt es einen Erweiterungskurs, nicht nur einen, sondern eine ganze Menge. Heute geht es um das gleichzeitige Gitarre spielen und singen. Ihr kennt das bestimmt, ja, wenn ihr am Anfang seid, ja, ihr spielt ein Lied, eine Anschlagtechnik und dann klappt das Singen nicht dazu. Immer wenn eine Silbe kommt, will die Hand hier anschlagen. Ja? Deswegen kommt man dann immer raus und es klappt gar nicht so richtig. Das ist tatsächlich ein bisschen Übung. Die Voraussetzungen, also einmal ist es ziemlich schwierig am Anfang, ja, eine Anschlagtechnik zu spielen und gleichzeitig dabei was anderes zu machen. Man nennt das Singen isolieren. Gibt es in allen Musikbereichen, das heißt, ich spiele ein Musikinstrument und kann halt gleichzeitig was anderes dazu machen, in dem Fall singen. Manche spielen auch Mundharmonika dazu. Genau, und der Kopf hat dann Knoten, nämlich immer, wenn man eine Silbe singt, will die Hand die Saiten anschlagen. Das habt ihr vielleicht auch schon mal so gemerkt. So, erstmal grundsätzlich, wenn ihr einen Song mit einer Anschlagtechnik spielen wollt und ihr wollt gleichzeitig dazu singen, ist es erstmal wichtig, dass ihr den Song kennt. Also ihr solltet euch den mal 5 bis 10 Mal anhören vorher. Sucht euch den Text und die Akkorde raus. Es gibt ganz viele Seiten im Internet, ich brauche jetzt keine zu nennen, ihr kennt die bestimmt auch. Und sucht euch eine Version, in der ihr die Akkorde leicht spielen könnt. Das heißt, ihr müsst vielleicht ein bisschen hoch oder runter transponieren, dass ihr Akkorde wie A-Moll, C-G habt oder G-D-E-Moll C. Und dann hört euch den Song nochmal an und lest dabei mit, guckt, dass ihr achtet drauf, wann sind die Akkordwechsel und so weiter. Dann solltet ihr den Song einigermaßen auswendig können, auch die Akkorde und auch die Umgriffe, die Akkordumgriffe einigermaßen sauber hinbekommen. Ja, das heißt, wenn ihr von C nach G noch nicht sauber umgreifen könnt, dann übt das vorher erst nochmal mit Abschlägen, ja, damit ihr da keine Probleme habt. So, und dann kommt die Anschlagtechnik dazu. Und das ist, was wichtig ist, dass das im Hintergrund in eurem Kopf läuft. Ihr dürft nicht mehr über die Anschlagtechnik nachdenken. Das ist ganz wichtig. Ich zeige euch das heute mit dem Lagerfeuerschlag. Das ist die Anschlagtechnik, die am meisten genutzt wird, die am eingängigsten ist. Und ja, für den Anfang denke ich, ist das machbar. So, ich mache das mit meinen Schülern immer so, dass wir die Anschlagtechnik spielen. Down, down, up, up, down. Und ich fange dann an, Fragen zu stellen. Jetzt ist es so, ihr müsst weiterspielen, während ich die Fragen stelle und auch während ihr die Fragen beantwortet. Kommt ihr raus, versucht wieder reinzukommen. Ja, ich mache immer nach jeder Frage eine kleine Pause, dann geht es weiter, dann sage ich wieder 1, 2, sodass wir wieder reinkommen oder down, down, up, up, down. Wichtig ist, dass ihr die Fragen laut beantwortet. Okay? Ich kann euch nicht hören, das ist ein Video, von daher scheißegal, was ihr antwortet. Wichtig ist aber, dass ihr was sprecht. Ja, und ihr werdet merken, am Anfang wollt eine Antwort geben und ja, die will nicht so richtig rauskommen. Dafür das mit den Fragen. Ich habe Fragen ausgewählt, bei denen sich die Antworten jeden Tag ändern. Das heißt, ihr müsst, wenn ihr das jeden Tag guckt, das Video, und das übt, ja, müsst ihr jeden Tag andere Antworten geben. Ja, zum Beispiel, wann seid ihr heute Morgen aufgestanden, was gab es heute Morgen zum Frühstück und so weiter und so fort. Ihr habt immer 2, 3 Takte Zeit, dann kommt die nächste Frage. So, das wird am Anfang wahrscheinlich nicht klappen, ja, nicht aufgeben. Wichtig ist, dass ihr die Anschlagtechnik, in dem Fall der Lagerfeuerschlag, immer und immer wieder spielt. Ohne Akkorde erstmal so lange, bis das wirklich in Fleisch und Blut übergegangen ist. Ihr könnt das beim Autofahren machen, auf der Arbeit, in der Schule, mit dem Daumen, down, down, up, up, down. Ja, so kann man das auch machen. Dann brauche ich immer unbedingt die Gitarre. Es geht darum, dass diese Bewegung runter, runter, hoch, hoch, runter, ja, down, down, up, up, down, so in Fleisch und Blut übergegangen ist, dass der Kopf das in den Hintergrund packt, ja, und nicht mehr darüber nachdenkt. Ich versuche euch, meine Aufgabe ist, euch abzulenken. Das mache ich mit den Fragen. Ab und zu erzähle ich ein bisschen Blödsinn, ja, versucht weiterzuspielen und nicht rauszukommen. So, jetzt geht's los mit den Fragen. Das ist die Übung. Also, Lagerfeuerschlag geht down, down, up, up, down. Wenn ihr das noch nicht könnt, guckt euch mein Video an mit den 5 wichtigsten Anschlagtechniken. Da ist er beschrieben, da sind kleine kurze Übungen dazu. So, und los geht's. 1, 2, 3, 4. Down, down, up, up, down, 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 up,
drin und los geht's. Welcher Wochentag ist heute? Na, habt ihr die Antwort schon draußen? Bei mir ist heute Sonntag. Und okay. Und es geht weiter. Down, down, up, up, down. Gleich kommt die Frage. Up, up, down, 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 up, up, down. Welches Datum ist heute? Also der Monatstag reicht. Den braucht ihr auch nachher für die restlichen Antworten. Also, welcher Monatstag ist heute? Down, down, up, up, down, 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 up, up, down, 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 up, up, down. Und weiter. Wann bist du heute Morgen aufgestanden? Up, up, down, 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 up, up, down. Ich war schon um 7 wach. Up, up, down, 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 up, up, down, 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 up, up, down. Ich hoffe, das ist nicht zu schnell. Es sollte eigentlich möglich sein in dieser Geschwindigkeit. Up, up, down, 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 up, up, down. Und was gab es zum Frühstück oder zum Mittagessen, wenn ihr nicht gefrühstückt habt? Und weiterspielen, immer weiterspielen. Versuchen die Fragen zu beantworten. Ja, nicht rauskommen beim Spielen. Up, down, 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 up, up, down. Ziel ist es, dass ihr euch dabei unterhalten könnt, während ihr eine Anschlagtechnik spielt. Down, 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 up, up, down, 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 up. Jetzt gibt es ein bisschen Mathe. Das mögen meine Schüler gar nicht, weil es mich sehr stark ablenkt. Da freue ich mich immer. Down, up, up, down. Erst was ganz Einfaches. Up, up, down, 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 up, up, down. Falls ihr rausgekommen seid, versucht jetzt wieder reinzukommen. Down, down, up, up, down. Und zwar 9 plus 13. Down, down, up, up, down. Ist 21. So, dann haben wir 3 mal 17. Down, das ist schon ein bisschen gemeiner. Manche müssen hier 2 Rechenschritte gehen. 3 mal 10, 3 mal 7. Und dann sind wir bei 51. Down, down, up, up, down. Noch eine etwas einfache, das ist jetzt 4 mal 16. Ja, könnt ihr auch wieder 2 Rechenschritte machen, 4 mal 10 und 4 mal 6. Down, up, up, down, up. Und immer weiter spielen, nicht aufhören. Wenn ihr zwischendrin ganz rauskommt, dann spult das Video zurück und fangt nochmal von vorne an mit den Fragen. Ja, am besten ist das so einmal am Tag zu machen. Down, down, up, up, down. So, jetzt wird es ein bisschen schwieriger. Jetzt brauchen wir nämlich mehr Rechenschritte. Und zwar ist die Aufgabe 2 mal 18 plus das Datum von heute. Ja, mein Datum ist heute 28. Mein Ergebnis ist also 64. Was bei euch rauskommt, weiß ich nicht. Keine Ahnung, an welchem Wochentag ihr oder an welchem Monatstag ihr dieses Video guckt. Up, up, down und weiter. Down, up, up, down. So, und die nächste Frage. 4 mal 19 plus das heutige Datum. Ja, bei mir ist heute der 28. sind 104. Genau, das ist mein Ergebnis. Was ihr habt, kann ich nicht sagen. So. Jetzt weiterspielen, immer weiterspielen, nicht aufhören. Ihr dürft nicht aufhören, den Lagerfeuerschlag zu spielen. Ihr müsst immer weiterspielen. Okay? So, jetzt die Fragen, die ich stelle, müsst ihr mit einem ganzen Satz beantworten. Und bitte nicht irgendwie, wenn ich frage, wann bist du gestern schlafen gegangen, 9 Uhr sagen, sondern ich bin gestern um 9 Uhr schlafen gegangen. Okay? Einen ganzen Satz. Also, die erste Frage lautet auch, wann bist du gestern schlafen gegangen? Down, up, up, down. Down, na, ist du schon raus? Ja? Nicht rausgekommen? Ja oder doch? Wenn ja, nochmal anfangen und nochmal versuchen, die Antwort zu geben, wann du gestern aufgestanden bist. Ins Bett gegangen bist. Ich bin gestern schon früh ins Bett, irgendwann um 9 oder halb 10. Ja, irgendwer dann. So. Und die nächste Frage. An welche Nachrichten erinnerst du dich von gestern? Was war gestern in den News? Falls du keine Nachrichten guckst, denk dir was aus. Irgendwas, was du irgendwann mal in den Nachrichten gesehen hast. Ja, und dann versuch einfach die Antwort zu geben. So. Und weiterspielen. Down, down, up. Wenn ihr bis hierhin gekommen seid, dann seid ihr schon ziemlich gut, wenn ihr alle Fragen beantwortet konntet. Und dann sollte das mit dem Singen auch bald gehen. So, eine Frage noch. Erzählt mir kurz was aus eurem letzten Urlaub. Also wie das Wetter war, wie das Hotel war, wie der Strand war, ganz egal. Und wichtig, ganze Sätze verwenden. Okay? Das ist ganz wichtig, damit ihr sprechen könnt. Okay. 4 Takte. Und noch 3 Takte und noch 2 Takte und noch einen Takt. Down, down, up, up, down. So. Das
Das ist die Übung, die bei meinen Schülern zum Erfolg führt. Wenn die die Fragen beantworten können, können sie auch relativ schnell auch zu der Anschlagtechnik, jetzt in dem Fall der Lagerfeuerschlag, spielen. Jetzt ist noch eine Sache ganz wichtig. Wenn ihr ein Lied spielen wollt mit der Anschlagtechnik, müsst ihr wissen, welche Silbe auf die 1 kommt. Wir haben zum Beispiel Lieder, da haben wir einen Auftakt, da singen wir erst 2 Silben und fangen dann erst an zu spielen. Das ist zum Beispiel bei heute hier, morgen dort. Heute hier, morgen dort. Okay, ich singe also heute und auf 4 kommt mein erstes Down. Hier, morgen dort. Okay, dann haben wir Lieder, bei denen fangen wir erst auf die 2 an zu singen. Da haben wir ersten Schlag, ja, und dann fangen wir an zu singen. Das ist zum Beispiel bei Wonderful World. Das Lied kennt ihr vielleicht auch, ja. Und das fängt an. 1, don't know much about history. Dann wieder 1, don't know much about biology. Okay, nicht auf mein Singen achten. Dann haben wir erst die 1 und auf die Silbe 2 kommt, auf den Schlag 2 kommt die erste Silbe. Das irritiert die meisten ziemlich, ja, wenn nicht auf die 1 angefangen wird zu singen, sondern auf die 2. Wenn ihr damit Probleme habt, dann singt einfach 1, don't know much about history. 1, don't know much about biology. Nehmt also das Wort 1 einfach mit zum Song dazu. Wenn das klappt, lasst ihr irgendwann die 1 weg und dann sollte sich das irgendwann so anhören. Don't know much about history. I don't know much about biology. Hoffentlich kriege ich keinen Stress mit der GEMA. So, genau. Das war's für heute mit dem Erweiterungskurs 1. Gleichzeitig singen und Gitarre spielen mit dem Lagerfeuerschlag. Jetzt kommt das noch für den Balladenschlag, Riptide-Schlag und für die ganzen anderen Anschlagtechniken, die ich gemacht habe. Ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt und habt was gelernt dabei. Genau, wenn ihr mich unterstützen wollt, irgendwo da unten sind Links oder ist ein Link, ja, und auf meinem Linkskanal ist auch irgendwo ein Button, könnt ihr das gerne machen und ich würde mich freuen, wenn wir uns bald wiedersehen. Bis dann, viel Spaß, tschüss!